Servus, Glück auf und herzlich willkommen zur weiteren FC Bayern Talk. Ja Leute, diesmal zum 6. Champions League Spieltag zu Hause 13:0 gewonnen gegen den FC Barcelona. Ja, zu unserer Mannschaft gibt es eigentlich relativ wenig zu sagen, aber ein bisschen was werde ich erzählen. Ansonsten kann man, glaube ich, mehr darüber sprechen, wie erschreckend schwach doch der FC Barcelona ist. Also, ich meine, das Hinspiel war schon krass, aber heute, wo wir gefühlt erste Halbzeit ging sogar noch von Barca Seite, da waren wir aber auch sehr schwach, muss man sagen. Also erste Halbzeit habe ich uns so bei 60% der Leistungsvermögen gesehen. Zweite Halbzeit waren wir so bei 80, würde ich sagen. Aber wir waren nicht einmal so richtig unter Feuer oder mussten an die Leistungsgrenze gehen. Selbst nach den ganzen Auswechslungen dann, ja, war nicht irgendwie, dass wir instabiler waren oder sonst was. Ja, wir haben nicht mehr klare Torchancen rausgespielt, obwohl man sagen muss, wir hatten trotzdem noch welche, ne? Wenn man mal an Leroy denkt, der 1 gemacht hat und hätte 3 machen müssen. Oder sagen wir, hätte 2 machen müssen, das Tor, was er gemacht hat, hätte natürlich Ter Stegen halten müssen. Aber der Reihe nach. Steigen wir mal rein. Also Fußballspiel war, ja, aufgrund dessen, dass Barcelona einfach schwach war, ja, sehr eintönig, sehr langweilig. Muss man so sagen, gerade ohne Fans wieder sehr gewöhnungsbedürftig. Aber erste Halbzeit, muss man sagen, waren wir auch nicht gut. Erste Halbzeit haben wir auch keine Kommunikation auf dem Platz gehabt, das hat man gehört. Da hat Barca die erste Viertelstunde, 20 Minuten, 25 Minuten doch gut kommuniziert, bis wir das Tor gemacht haben. Ja, zweite Halbzeit hat man dann ganz klar gehört, dass mehr Zug drin war, mehr Anweisungen, allein von Müller, aber auch von dem einen oder anderen Spieler, was mir sehr gut gefallen hat. Zum Spiel selber, ja, wie gesagt, so die ersten 20 Minuten haben wir uns sehr schwer getan. Da war Barca besser. Barca hat uns hoch angelaufen. Ja, wirklich Probleme hatten wir damit jetzt nicht. Beziehungsweise Barcelona konnte das nicht wirklich ausspielen. Ne? Ja, die haben 2-3 Mal gute Aktionen gehabt, aber konnten es nie zu Ende spielen. Also denen fehlt einfach ein Stürmer. Das muss man ganz klar sagen. Also in der Mitte einen Anspielpunkt gab es da nicht. Ich fand den Kommentar ganz treffend, wenn man sich als FC Barcelona, wenn man die Hoffnung auf einen Ousmane Dembélé bauen muss, ist das schon ein hartes Zeichen, der irgendwie pro Saison 10 Spiele macht und der Rest verletzt ist. Ja, wie gesagt, spätestens nach dem Tor haben wir das Spiel im Griff gehabt. Da kam von Barca, ja, wir haben noch mal 1, 2 lange Bälle gespielt, da ist mal einer durchgerutscht. Hat mal einer einen schlechten Pass gespielt, so Tolisso-mäßig, oder stand schlecht, so Tolisso-mäßig, fand ich heute nicht so stark, Coco. Ja, wurde ein bisschen besser, aber hat wieder so 2 Larifari-Dinger da drin gehabt, da habe ich mich wieder gefragt. Kannst du nicht bringen. Da sieht man halt einfach, dass er kein richtiger Sechser ist. Ne? Er ist mehr ein Achter, das hat man heute ganz klar gesehen. Ja, ich denke, das fasst es ganz gut zusammen. Ansonsten unsere Mannschaft komplett, habe ich ja gerade schon gesagt. Erste Halbzeit war schwach. Zumindest der Anfang, die ersten 20 Minuten waren wirklich nicht gut. Auch nicht schön anzusehen, wenn man ehrlich ist. Von unserer Seite her hätte Barca da irgendwie einen Zielspieler vorne drin gehabt, einen Stürmer oder sowas, der mal irgendwie was verwerten kann, oder einen starken offensiven Mittelfeldspieler. Ja, dann hätte es vielleicht anders ausgesehen. So haben sie es nicht gehabt, haben irgendwie 2 Larifari-Torschüsschen gehabt. Im ganzen Spiel wohlgemerkt. Und ja, ich meine, wenn er ein FC Barcelona ganze 2 Tore in 6 Champions League Spielen schießt, sagt das auch eine Menge aus. Aber dann so, spätestens da, wo wir das Tor gemacht haben, was ein Original Müller-Tor war, ja, mit Körperspannung und labbrig wie ein Brot. Ja. Keine Ahnung, wie er den Kopfball da... Da kannst halt nichts zu sagen, ist einfach ein Müller. Und dann, ja, 43. Sané, und dann war das Ding eigentlich durch. Ja, man hatte gedacht, so Barca kommt vielleicht nochmal aus der Halbzeitpause und
spielt alles oder nichts, weil sie hätten gewinnen müssen. Die wussten den Halbzeitstand natürlich aus Lissabon auch, dass sie 2-0 führen, bin ich mir sicher. Ja, es kam aber gar nichts. Barca war zu gar nichts in der Lage. Wirklich zu gar nichts. Es gab gar keine Reaktion. Sehr erschreckend. Ja, wenn das beste Barca war, was da heute aufgelaufen ist, sehe ich da schwarz, wenn ich ehrlich bin. Bin da jetzt nicht so im Barca-Thema drin, aber ich fand einen Coutinho bei uns eigentlich zum Ende hin recht gut. Verstehe ich nicht, warum der da auf der Bank sitzt, aber ja, wie gesagt, ich bin da nicht so im Barca-Thema drin. Vielleicht war er verletzt oder sowas, keine Ahnung. Aber ansonsten, ich habe da jetzt keinen gesehen, irgendwie auf dem Platz bei Barca, der da irgendwie mal Einfluss genommen hat, der das Heft mal in die Hand genommen hat oder sowas. Ja, die haben alle so ihren Stiefel runtergemacht, was sie konnten, und das war's. Also sehr erschreckend, weil, wie gesagt, wir haben keine gute Leistung gebracht. Ja, wir haben das gebracht, was man bringen muss. Nicht mehr und nicht weniger. Und wir haben 3-0 gewonnen. Ja. Und es hätte locker 5-0 ausgehen können, wenn Sané die beiden Dinger macht, die er machen muss. Von daher, ja gut, Levi war gut abgemeldet bei Piqué. Ja, das kann man als Pluspunkt vielleicht bei Barca nehmen, aber alles andere grottig. Grottig, grottig, grottig. Aber gut, hauen wir uns mal einen Blick in die Statistiken rein. Ballbesitz 52:47. Ja, Barca hat, wie gesagt, ihre paar Ballstaffetten eine Zeit lang gehabt. Auch zweite Halbzeit so ein bisschen. Ja, das war schon... Ja, weiß ich nicht. Wir haben sie halt auch spielen lassen, ne, wenn man ehrlich ist. Abseitsstellung 4-2, Fouls 11-13, Zweikämpfe 55:44. Ja, für eine Mannschaft, die unbedingt gewinnen muss, gerade so zweite Halbzeit dann, ne, wenn man dann eh nichts mehr zu verlieren hat. Ja, nicht gut. Ne, nicht gut. Zweikampfquote. Schüsse aufs Tor 6-2, Schüsse insgesamt 10-7, Ecken 2-5, angekommene Pässe 444:385, Flanken 4-8. Ansonsten Schüsse insgesamt: Sané 2, Musiala 2, Müller 2, Torschussvorlagen: Davis 1, Coman 1, Levy 1. Gewonnene Zweikämpfe: Coman 11, Davis 10, Musiala 9. Ballkontakte: Süle 76, Pavard 76, Neuer 64. Oh, die Statistik deckt sich auch mit meinen... Ja, macht ihr das Intro nochmal. Mit meinen Wahrnehmungen. Ich finde auch, dass Coman ein bisschen herausgestochen ist. Hat viel geackert. Sané auch wieder nach hinten. 1, 2 sehr, sehr gute Sprints und Zweikämpfe geführt, genauso wie Coman. Davis war auch gut, hat schwach angefangen von sie, wie die ganze Mannschaft aber bei Fonsi ist es ein bisschen aufgefallen. Die ersten 20 Minuten war er nicht gut, aber umso länger das Spiel ging, umso besser kam er rein, gerade auch was Offensive anbelangt. Musiala hat es auch gut gemacht für seine Verhältnisse, darauf gesehen, dass er ja kein Sechser für mich ist und auch kein Achter, ja. Und er hat heute teilweise den Sechser gespielt, nicht nur den Achter. Dafür hat er das gut gemacht. Er hat 1, 2 Larifari-Dinger in der Mitte gehabt. Das müsste er sich ein bisschen abgewöhnen. Aber wir haben es auch an der Zweikampfwerte gesehen. Ja. Dafür, dass er so einen Körper hat, hat er sehr gute Zweikampfwerte gehabt. Fonsi und Coman halt dabei. Ne? Also da gibt es nichts groß zu sagen. Ich denke, ja, ich kann es mal meine Noten einmal durchgehen, aber das geht relativ schnell, weil ja, das ist wie die letzten Spiele halt auch. Wir laufen halt ein bisschen auf dem Zahnfleisch, deswegen war das Spiel heute gut. Wir haben heute auf jeden Fall Kräfte geschont. Nicht nur durch die Auswechslung, auch generell im Spiel. Wir waren jetzt nicht so gefordert. Aber natürlich vom Kopf her ist das natürlich auch immer noch eine Sache. Aber ein 3-0 gegen Barca, auch wenn Barca nicht mehr das Barca ist, was es mal war, tut der Mannschaft mit Sicherheit gut. So, Neuer, Note 3. Ja, eine gute 3 meinetwegen, hat 2, 3 gute Dinge, hat auch 2, 3 schlechte Bälle hinten rausgespielt. Aber den Abwurf hat er natürlich super gemacht. Also von daher will ich schon eine gute 3 geben. Fonsi eine gute 3. Opa war zwischendurch ein bisschen wackelig gefühlt. Ja, nicht so sicher wie ein Süle. Einfach. Ja. Süle strahlt einfach wie so ein Baum. Ne? Süle wie so ein Baum, strahlt aus, auch ja, ob mich jetzt einer anläuft, ob ich gepresst werde, war hier halt ein Haken.
spiel den Ball ab und gut ist. Ne? So kommt der Süle rüber und der Opa, oh, da kommt einer, der presst mich. Immer so ein bisschen fickerig kommt er mir rüber. Da muss er ein bisschen abgeklärter werden. Aber auch ein, zwei Zweikämpfe heute wieder ein bisschen schwächer. Aber dafür auch wieder ein, zwei Zweikämpfe ein bisschen besser. Aber man muss fairerweise sagen, dass ja, Barca nicht wirklich einen Stürmer hatte. Ja, Memphis Depay, wow. Ja, I don't know, wenn das dein Stürmer Nummer 1 ist und der einzige Stürmer. Schwierig, ne? Von daher waren die nicht wirklich gefordert, beide Innenverteidiger. Ja. Wie gesagt, Süle war für mich einen Tacken besser heute. Upa eine schlechte, Süle eine gute 3. Pavard habe ich heute eine gute 3 gegeben. Hat mich ein bisschen verwundert. Auch schon im letzten Spiel, habe ich ja gesagt. Also für mich hat Benji aufsteigende Form. Wo wir aber auch wieder beim Thema Gnabry sind und beim Thema Coman. Ne? Wie man heute auch gesehen hat, Coman hat wieder super mit nach hinten gearbeitet. So dass Pavard auch wirklich mal in den Zweikampf hinten gehen konnte und mal wirklich 1 gegen 1 gegen einen Spieler war und nicht immer 1 gegen 2, weil der Spieler halt mitgekommen ist, was so ein Gnabry halt zu 80% nicht tut. Ja, aber da sieht man ganz klar, dass so ein Spieler, der auch viel mit nach hinten arbeitet und nicht nur so alibimäßig mit nach hinten läuft und dann irgendwann stehen bleibt, schon gut tut, ne? Muss man ganz klar sagen. Hat mir sehr gut gefallen heute. Nach vorne, ja, war es okay, aber gerade auch nach hinten. Und ja, der einzige Aktivpunkt war nun mal Dembele bei Barca und den hat er gut im Griff gehabt. Ja. Gut, bei einem Laufduell, da war er ein bisschen hinter. 2, 3 Laufduelle hat er gut weggegrätscht. Also für mich hat er ein gutes Spiel gemacht. Dass er den Dembele nicht ganz ausschalten kann, wenn er mal ein bisschen Bock hat. Sollten wir alle wissen aus Dortmunder Zeiten. Wa? Sané für mich, ja, wie soll man Sané bewerten heute? Ja, eine gute 3 halt, ne? Wenn nicht sogar eine 2. Er hätte natürlich mindestens einen von den beiden machen müssen noch, ne? Ganz klar, aber ansonsten nach vorne hin sehr aktiv, nach hinten sehr, sehr aktiv. Auch die Mitte mit zugemacht. Hat da ein bisschen Musiala unterstützt, hat mir sehr gut gefallen. Genauso wie Kingsley. Ja, Kingsley hat heute auch geackert, gerannt, versucht, gemacht, getan. Hat zweimal ein bisschen so die verkehrte Entscheidung getroffen, sonst hätte er vielleicht auch noch ein Tor vorbereitet oder eins gemacht. Aber für mich auch ein gutes Spiel, eine gute 3. Musiala dasselbe, ja, das Tor, ja, ganz abgebrüht einfach. Natürlich super Vorbereitung von Fonsi, ja. Gut, normalerweise müssten wir Fonsi eine 2 geben und Sané auch eine 2 vielleicht. Und dann muss der King auch eine 2 geben, ja. Tolisso fand ich, ja, war noch okay, eine 3 minus, hat aber ein bisschen, ja, aber wie gesagt, die ganze Mannschaft war die ersten 20 Minuten schlecht. Aber wenn natürlich dann so der einzige Sechser da so ein bisschen Larifari da rumeiert, dann fällt das natürlich ein bisschen mehr auf und ein bisschen mehr ins Gewicht. Ne? Von daher, aber man darf ihm jetzt auch nicht zu Unrecht tun, hat auch 1, 2 sehr gute Pässe dann in die Spitze gespielt und sowas. Und ich habe heute keinen Zweikampf gesehen, wo er zurückgezogen hat. Das muss man auch mal positiv sehen. Ne? Kriegt so langsam wieder Vertrauen in seinen Körper, denke ich. Also von daher. Müller will ich auch eine 2 geben, viel gecoacht, viel geackert auch. Das Tor sensationell gemacht, gar keine Frage. Levi ist heute definitiv abgefallen. Also wenn wir Levi Standard anwenden, müssen wir Levi eine 4 geben. Ja, hat sich zweite Halbzeit mal ein bisschen versucht fallen zu lassen und so weiter. Aber war bei Piqué einfach abgemeldet. Muss man einfach so sagen. Ja. Überlege ich gerade, aber ich kann mich an keine Szene erinnern, ja, wo der Levi mal eine wirkliche Chance hatte. Ja, gut, der Pass von Sané, der abgefangen wurde, sonst hätte einer gehabt. Wie gesagt, bei Coman eine Reingabe, die der Sané dann genommen hat. Dahinter stand der Levi noch und so weiter. Also ist nicht so, dass er nie auf dem Feld war oder sowas. Aber ja, wie gesagt, Piqué hat ihn ganz gut im Griff gehabt. So würde ich das am besten beschreiben. Ja, ich denke, damit ist auch von meiner Seite alles gesagt. Ja. Also für den Zustand, wie unsere Mannschaft ist, war es ein super Spiel. Ja. Aber man muss fairerweise auch sagen, ja, das Barca einfach harmlos war, ist, wie auch immer. Gut, die nächsten 3 Spiele. Zu Hause gegen Mainz. Bin sehr gespannt. Ich denke, da werden wir mehr gefordert werden wie heute. Dann natürlich nochmal Südschlager in Stuttgart. Schwierig einzuschätzen und dann noch gegen Wolfsburg. 3 Siege wären schön.
Ja, Winterpause, ihr seht es, am 7.1. geht schon weiter mit dem Spiel in Mönchengladbach. Winterpause gibt es nicht wirklich, ne? Aber mal so ein paar freie Tage und wenn wir uns jetzt hier durchschleppen irgendwie, ich denke, wir werden noch mehr solcher Spiele sehen, die wir jetzt so in den letzten Wochen gesehen haben. Ich denke, die nächsten 3 Spiele wirst du auch nicht irgendwie hochdominant sein. Wir werden nur immer wieder diese Phasen im Spiel haben, wo wir einfach mal 20 Minuten schlecht sind, wo wir nicht, vielleicht auch nicht richtig reinkommen ins Spiel. Das ist einfach dem Verschleiß geschuldet, das muss man einfach so sagen. Ne? Und ich glaube auch nicht, dass es in der Rückrunde viel besser wird, wenn ich ehrlich bin. Weil, ihr seht, 17.12., 7.1. geht es weiter. Da gibt es nicht wirklich eine lange Pause für die Jungs. Wird schwierig. Und bin gespannt, ob wir es irgendwie hinkriegen, dass wir dann in den entscheidenden Wochen, ja, im Mai, April, Mai, dann eine Topform irgendwie erreichen können. Ich bin sehr gespannt. Wird auf jeden Fall eine große Herausforderung für Nagelsmann, bin ich mir sicher. Aber ja, wie gesagt, wenn wir die 3 Spiele gewinnen sollten, wo ich jetzt gar nicht sagen würde, gehe ich von aus. Sobald will ich mich gar nicht aus dem Fenster lehnen. Wir werden es sehen, wir werden es abwarten. Wir wissen, Samstag um 17:20 Uhr ein bisschen mehr. So, das war's, Leute. Rot-weiße Grüße gehen raus, bleibt gesund und wer Bock hat, Samstagabend. Kleine Meinung von mir zum Spiel zu Hause gegen Mainz. Leider wieder ohne Zuschauer. Sehr, sehr schade. Kimmich ist wieder am Start, ist raus aus der Quarantäne, wurde negativ getestet. Ob er schon am Samstag aufläuft, glaube ich eher weniger, wenn man so gehört hat, was der Nagelsmann erzählt hat. Vielleicht kommt er zum Ende hin für 20, 30 Minuten, wird man sehen. Was ich noch sagen wollte, guck mal, ich jetzt ganz vergessen, ey. Marc Rocker. Ja, generell Einwechselspieler, bin ich jetzt gar nicht drauf eingegangen. Marc Rocker hat mir heute wieder sehr gut gefallen. Also letztes Mal, wo er eingewechselt wurde, war er ja echt grausig. Sieht man vielleicht auch den Unterschied dann zu Kiew und Barcelona, was dann natürlich schon wieder traurig wäre für Barca, aber hat mir super gefallen. Super Ruhe am Ball, viel, viel ruhiger als ein Tolisso, der auch immer wie der Opa dann, wenn er angelaufen wird, so ein bisschen hektisch ist und sich in komische Bredouillen bringt. Hast du beim Rocker auch nicht das Gefühl. Der ist einfach so, ja, kommt doch zu zweit und presst mich, spielt den Ball schon dahin, wo er hin muss. Mir super gefallen, auch sonst super Seitenverlagerung. Hat eine gute 6 gespielt. Ich weiß gar nicht, letztes Mal hat er, glaube ich, die 8 gespielt, oder? In Kiew, ich weiß es schon gar nicht mehr. Auf 6 hat er mir super gefallen. Also war für mich, ja, war ein super Spiel. Klar, so letzte halbe Stunde und Barca war nicht wirklich gut und so. Klar, aber trotzdem, für mich hat er ein gutes Spiel gemacht. Also keine Frage. Bunazar auf der offensiven Posi, ja, Licht und Schatten. Wie gesagt, Rocker habe ich was gesagt. Omar Richards, sehr bemüht. Zweikampf reingegangen, wie man es erwartet vom Tommy, der aus England kommt. Ja, gut. Ansonsten auch immer gut am Ball und so weiter. Ist ein bisschen schade für ihn, dass er mit Fonsi halt da so einen starken Part hat. Ich hätte ihn gerne mal so 2, 3 Spiele mal hintereinander gesehen. Denke mal, dann sieht man vielleicht ein bisschen mehr vom Potenzial. Aber wer weiß, vielleicht rückt der Fonsi auch in den nächsten Spielen vielleicht nochmal eine Position nach vorne oder sowas, wird man alles abwarten. Aber hat mir auch gut gefallen. Malik Tillmann, gut, die letzten 12 Minuten hat man nicht mehr viel gesehen, war für Nevi. Nähern zu, für Süle, ja, haben wir auch nicht viel gesehen. Hat nochmal zwei Aktionen da hinten gehabt, die er da souverän gemeistert und alles tutti. So, nu aber, rot-weiße Grüße, bleibt gesund, Leute. Bis Samstag. Tschüssi.